The Bossers covern Weiße Fahne von Silbermund und haben das nicht besonders gut gemacht. Also Weiße Fahne ist ja eher so ein seichtes Lied, sozusagen seichte Instrumentalisierung, wurde ja auch hier so umgesetzt, bloß Gitarre und bisschen Fiedel und, na, wie heißt das, was man sich in die Kauleiste schiebt? Ach ja, Mundharmonika. Also von der Instrumentalisierung fand ich es ganz gut, das passte. Also jedenfalls dann, wenn man so überlegt, naja, wenn das sozusagen damals zu Irakkriegzeiten rausgekommen wäre, wäre das ja sozusagen, so fiedeln wir uns in George Bush Herz, damit er mit dem Krieg aufhört. Aber naja, gesanglich war es halt wirklich schwach umgesetzt, es waren sehr, sehr viel schiefe Töne bei beiden. Lustigerweise der Bärtige von den beiden hat wesentlich schlechter gesungen als der Unbärtige, wobei sozusagen ja eigentlich der Bärtige eher der Frontmann ist und der andere eher nicht so. Aber naja, also die sind ja jetzt so nicht sozusagen die großen Sänger und ja, so eine Balladen so ruhig umsetzen in dieser Art und Weise, wo wirklich sozusagen halt wirklich feinste, saubere, getroffene Töne mit Spielereien nötig sind. Und das, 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 das war wirklich nicht gut. Aber was ich auf jeden Fall auch noch machen muss, ich muss natürlich noch so die Silbermann-Fans schockieren, damit die sagen, du holen sollen, du hast gar keine Ahnung. Aber naja, dieser Text ist auf jeden Fall dämlich. Also ohne jetzt alles vorzulesen, es geht ja darum sozusagen, oh, dass der Himmel angezündet wird und dass denn da sozusagen jemand um sein Leben rennt, natürlich ein Kind. Und da fragt man sich, ja, der Himmel wird angezündet, was bedeutet natürlich sozusagen eine ganz billige Wortspielerei, natürlich auch am Anfang dieses kalter Tag, heißes Herz, lautes Feuer. Ja, also da hat man so gedacht, oh komm, da spielen wir ein bisschen ganz kreativ mit den Woten. Also das, das fällt in den fünf Minuten ein, sowas. Nehmen wir es ja, wenn der Himmel angezündet wird, bedeutet das ja sozusagen, es muss überall brennen, loderndes Feuer, sodass der Eindruck entsteht, der Himmel würde brennen. Weil der brennende Himmel, beziehungsweise der Himmel wird ja nicht tatsächlich angezündet, gar nicht brennen, geht ja nicht, ist ja gegen Stroh, da werden ja Luft und nicht Stroh was wir atmen. Wobei der Stroh war in dem Kopf von dem Dichter hier oder der dichtenden Person jedenfalls, würde es überall brennen. Das würde also heißen, man ist in einer Stadt, wo es überall brennt, überall Feuer und ja, man würde eigentlich sagen, in Feuer laufen, würde da sozusagen das Problem haben, dass man verbrennen würde. Beziehungsweise, wenn das sowas ist, sozusagen, hocken sich die Leute eigentlich im Bunker, um genau diesem, ja, Brennnesschicksal zu entgehen. Und sozusagen, die, die durchdrehen, die, ja, die rennen dann raus und so. Und das wird hier so beschrieben, als ob das schon mehrfach vorgekommen ist. Da würde ich mal behaupten, da müsste der doch eigentlich schon tot sein, der Junge. Aber hier wird dann erzählt, ja, der träumt sich denn immer und dies und das, weil der will ja keinen Krieg mehr. Also, diese Denke, die man sich da so eingesetzt hat, ist wirklich so eine ganz billige 0815-Idee, um mir Krieg zu beschreiben. Wir haben wirklich kaum eine Aussage und so. Also, es ist, ich muss sagen, es ist ein schrecklicher Text. Und das soll die große Dichtkunst sein. Ich meine, den Leuten ist ja hier beim Dichten fällt ihnen ja auch wirklich nur sozusagen anfangs ein bisschen was Kreatives eingefallen. Mit kalter Tag, heißes Herz, lautes Feuer. Ich meine, das ist ja noch halbwegs ein bisschen kreativ, wenn das so weitergegangen wäre. Dann hätte ich gesagt, na, okay, aber, ja, der Rest ist ja, da merkt man ja, da hat es denn an Kreativität gefehlt. Und man schrieb sozusagen, ja, mit absoluter Banalität weiter. Und das ist denn das große Antikriegslied von Silbermond. Und es ist eigentlich eine Blamage. Aber gut, der musikalisch bildungsfremde Silbermond-Fan sieht das natürlich ganz anders. Silbermond-Fan sieht das natürlich ganz anders.